절망에서 소망의 꽃을 피우는 사도행전 이야기. Apostelgeschichte, wo in der Verzweiflung Hoffnung blüht. 여러분 안녕하십니까? Hallo alle zusammen. 아빠와 딸이 함께하는 사도행전 이야기. Apostelgeschichte erzählt vom Vater und Tochter. 예, 저도 말씀을 전하는데 많이 부족함을 느끼고요. Ich merke immer wieder meine Mängel, während ich predige. 예, 아직 제 딸이 통역하는데 어려움을 많이 겪고 있습니다. Und auch meine Tochter hat Schwierigkeiten beim Übersetzen. 예, 어제도 말씀 마치고 나니까 제 딸이 아빠 왜 이래 어려운 단어를 많이 썼어요 하면서 불평하더라고요. Gestern nach der Predigt beschwerte sie sich dann und fragte, warum hast du so schwierige Wörter genommen? 예, 여러분 저희들이 이 방송을 경험이 많고 잘해서 하는 게 아니라 Und wir machen diese Live-Übertragung nicht, weil wir uns gut auskennen damit, 예, 하나님이 이번에 코로나로 저희들에게 이렇게 방송을 하고자 하는 마음을 주셨습니다. sondern Gott hat uns dieses Mal durch die Corona-Krise das Herz gegeben, unsere Predigten zu übertragen. 그래서 저희들이 뭐 잘해서 하는 게 아니라 하나님이 하게 하시니까 그렇게 하는 겁니다. Und wir machen das nicht, weil wir gut darin sind, sondern Gott hat uns das Herz gegeben. 여러분 꼭 구독과 좋아요 눌러주시고 Und ich hoffe, Sie abonnieren diesen Kanal und liken es auch. 또 주변 사람들에게 많이 광고해 주시면 저희들에게 큰 힘이 될 것 같습니다. Und für uns wäre es eine sehr große Kraft, wenn Sie es dann Ihren Bekannten weitergeben würden. 예, 오늘은 우리가 사도행전 3장 보겠습니다. Heute lesen wir in Apostelgeschichte Kapitel 3. 사도행전 3장 Apostelgeschichte Kapitel 3, 3절 Vers 3. 그가 베드로와 요한이 성전에 들어가려 함을 보고 구걸하거늘 Als nun Petrus und Johannes sah, wie sie in den Tempel hineingehen wollten, bat ein Almosen. 베드로가 요한으로 더불어 주목하여 가로되 우리를 보라 하니 Petrus aber blickte ihn an und Johannes und sprach, sieh uns an. 그가 저에게 무엇을 얻을까 하여 바라보거늘. Und er sah sie an und wartete darauf, dass er etwas von ihnen empfinge. 예, 여기에 보면 나면서부터 안전뱅이가 나오고 Hier können wir einen Gelähmten vom Geburt aus sehen. 예, 하나님의 성령을 받고 성령이 마음에 충만한 베드로가 나옵니다. Und wir können dann auch Petrus sehen, der dann von dem Heiligen Geist erfüllt wurde. 예, 안전뱅이는 나이가 이제 40여 살이고요. Der Gelähmte, er ist ungefähr 40. 예, 40년 동안 한 번도 걸어본 적이 없는 사람입니다. Und in den 40 Jahren konnte er nie laufen. 그래서 늘 성전 문에서 사람들에게 구걸을 하고 있는 겁니다. Und deshalb bettelte er auch dann immer vor dem Tempel. 제가 이 말씀을 보면서 어떤 마음이 드냐 하면 Als ich dieses Wort gelesen habe, hatte ich dann folgendes Herz. 이 안전뱅이 인생에서 가장 중요한 날이 언제일까? Wann ist denn der wichtigste Tag in dem Leben von dem Gelähmten? 언제인 것 같습니까? Wann ist denn der wichtigste Tag? 예, 안전뱅이 인생의 가장 중요한 날은 베드로와 만난 날입니다. Der wichtigste Tag für den Gelähmten ist der Tag, wo er dann Petrus traf. 예, 몸은 베드로였지만 Körperlich war Petrus zwar er selbst, 베드로 안에 예수님의 영이 들어가 있었고 aber in Petrus war dann der Geist von Jesus. 그 안에 역사하는 분은 예수님이었습니다. Und in ihm war es auch Jesus, der gewirkt hat. 이제 예수님의 몸은 하늘로 올라가셨습니다. Jesus, sein Körper ist jetzt in den Himmel. 이 땅에는 여러분 예수님의 몸이 더 이상 없습니다. Hier auf dieser Welt können wir seinen Leib nicht mehr sehen oder finden. 예, 이제 예수님의 그 성령이 거듭난 그리스도인의 마음에 들어가서 Und der Heilige Geist von Jesus ist jetzt in den wiedergeborenen Christen. 예, 그 그리스도인들이 예수님의 손이 되고 예수님의 발이 되는 것입니다. Und diese Christen sind dann die Hände oder auch die Füße von Jesus. 그래서 초대교회에 안디옥이라는 교회가 있었습니다. Und in Antiochien gab es dann die erste Gemeinde. 예, 거기에 이제 첫 번째 사역자가 바나바고 사도 바울이었습니다. Und die ersten Missionare waren dann Barnabas und der Apostel Paulus. 예, 바나바와 사도 바울이 그 교회를 가르쳤는데요. Barnabas und Apostel Paulus lehrten dann die Gemeinde. 그 안디옥 교회를 다니는 성도들이 Und 있었습니다. dort gab es ja auch Geschwister, die dann in der Gemeinde Antiochien waren. 사람들이 그 안디옥 교회 성도들을 보고 뭐라고 했는지 Und 아십니까? wissen Sie, was dann die Menschen zu den Geschwistern gesagt hat, der Gemeinde Antiochien? 뭐라고 했겠습니까? Was sagten sie denn?
예, 그때 처음으로 그리스도인이라 불렀습니다. Zum ersten Mal nannten dann diese Menschen die Geschwister Christen. 예, 우리가 그리스도인이라고 이야기를 많이 하잖아요. Wir reden ja immer wieder über Christen. 예, 그 말이 처음에 이 안디옥 교회에서부터 시작이 되었습니다. Und das alles hat zum ersten Mal in der Gemeinde Antiochien begonnen. 왜냐하면 Denn 분명히 예수는 십자가에서 못 박혀 죽었는데 Jesus ist ganz klar am Kreuz gestorben. 예수와 똑같은 사람들이 있다는 것입니다. Aber es heißt, es gibt Menschen, die genauso sind wie Jesus. 예수님과 모양은 다르고 생김새는 다른데 Sie sehen zwar anders aus als Jesus, 예수님과 같은 말을 하고 aber sie sprechen genau das Gleiche wie Jesus. 예, 예수님처럼 살아가는 사람들을 본 거예요. Und sie haben die Menschen gesehen, die wie Jesus leben. 예, 그 사람들을 그리스도인이라고 불렀습니다. Und diese Menschen nennt man Christen. 예, 예수님의 몸은 더 이상 이 땅에 없습니다. Und das Leib Jesu ist nicht mehr hier auf dieser Welt. 하지만 예수님은 영으로서 그리스도인들의 마음에 들어가시는 겁니다. Aber als Geist ist dann Jesus in den Herzen der Christen. 그래서 그 그리스도인들이 예수님의 손이 되고 발이 되는 것입니다. Und diese Christen werden dann zu Füßen und auch zu Händen von Jesus 입이 되는 것입니다. und auch im Mund. 그래서 속에 예수님이 하고자 하는 그 말을 하는 거죠. Und sie sprechen genau das und sagen genau das, was Jesus sagen möchte. 예, 예수님이 가고자 하는 곳에 가는 것이고 Sie gehen dann zu dem Ort, wo Jesus auch hin möchte. 예, 예수님이 하고자 하는 말을 하는 것입니다. Und sagen genau das, was Jesus sagen möchte. 여러분 여기에 안전뱅이를 일으키는 것은 베드로였지만 Und hier können wir zwar sehen, dass es Petrus war, der den Gelähmten wieder aufgerichtet hat, 베드로 안에 역사하는 분은 예수님이었습니다. aber es war Jesus, der in Petrus arbeitete. 맞죠, 여러분? Nicht wahr? 예, 여러분 제가 안전뱅이 편에서 한번 생각을 해보니까 Und ich habe mal nachgedacht, wie der Gelähmte, 예, 안전뱅이가 몇 살까지 살았는지는 알 수 없습니다. und keiner weiß, wie lange der Gelähmte überhaupt gelebt hat. 뭐 그 당시는 의학이 그래 발달하지 않았기 때문에 Damals war ja die Medizin und die ganzen Technologien nicht sehr entwickelt. 예, 보통 만약 오래 살아봐야 한 50살, 60살이면 오래 산 거죠. Ich glaube, wenn sie schon lange leben, dann ungefähr bis 50 oder 60 Jahre werden sie. 예, 제가 처음 태어났을 때 한국도 아주 못 살았습니다. Als ich dann auf die Welt kam, war Korea ein sehr armes Land. 그때 사람들이 60살이 되면 큰 잔치를 했습니다. Und damals, wenn man 60 wurde, feierte man sehr groß. 60년 동안 살았다. 이게 그때는 큰 잔치였어요. Denn damals war es eine große Feier, wenn man 60 Jahre lang gelebt hat. 예, 한국이 잘 살지도 못하고 의학이 발달하지 못했기 때문에 Die Medizin war dort nicht entwickelt und Korea war auch dazu noch ein armes Land. 60까지 못 살고 죽는 사람들이 정말 많았습니다. Es gab viele Menschen, die nicht mal 60 werden konnten und davor schon starben. 예, 또 아프리카의 어떤 나라들 가보면 30살, 40살이면 거의 대부분 죽어요. Und in einigen Ländern Afrikas, da sterben sie schon mit dem Alter von 30 oder 40. 예, 나면서부터 40년 동안 안전뱅이로 살았는데 이 사람이 Und dieser Mann lebte dann als ein Gelähmter, lahm vom Mutterleibe. 그 뒤로 몇 년을 더 살았는지 Und 모르지만 man weiß auch nicht, wie lange er noch lebte. 여러분 이 사람에게 인생에서 가장 중요한 날이 언제겠습니까? Aber was war denn wohl der wichtigste Tag für ihn? 예, 하나님의 사람을 만난 날이죠. Als er dann den Mensch Gottes getroffen hat. 하나님의 마음을 가진 사람을 만난 날입니다. An dem Tag hat er dann jemanden getroffen, der das Herz Gottes hatte. 그 베드로를 통하여서 일어날 수 있었다는 것입니다. Und durch diesen Petrus konnte er dann aufstehen. 여러분 7절에 보세요. Vers 7. 오른손을 잡아 일으키니 발과 발목이 곧 힘을 얻고 Und er ergriff ihn bei der rechten Hand und richtete ihn auf, sogleich wurden seine Füße und Knöchel fest. 뛰어서서 걸으며 그들과 함께 성전으로 들어가면서 걷기도 하고 뛰기도 하며 하나님을 찬미하니. Er sprang auf, konnte gehen und stehen und ging mit ihnen in den Tempel, lief und sprang umher und lobte Gott. 여러분 이 사람은 진짜 자기는 다시 걸을 거라고는 생각해 본 적이 없을 겁니다. Ich bin mir sicher, dieser Mensch konnte sich nie vorstellen, irgendwann mal zu laufen. 예, 나면서 안전뱅이니까 Denn er war ja schon lahm vom Mutterleibe. 다른 사람들이 걷고 움직이는 걸 보고 부러워했겠죠. Und er hat die Menschen beneidet, die sich bewegen konnten und auch laufen konnten. 근데 자기도 몇 번 시도해보고 노력은 해봤을 겁니다. Ich bin mir sicher, er hat sich dann bemüht und hat es auch ein paar Mal versucht, wieder 근데 aufzustehen.
아무리 해도 안 되는 거예요. Aber egal wie oft er versucht hat, es ging nicht. 아, 나는 그럴 수 없구나. Aber ich kann eben nicht laufen. 그렇게 40년을 살았습니다. Und 40 Jahre lang hat er dann so sein Leben verbracht. 이제 와서 자기가 다시 그를 걷고 뛰게 될 거라고는 생각을 못 해본 거죠. Und jetzt konnte er niemals daran denken, irgendwann mal zu laufen und zu springen. 근데 그가 베드로를 만나면서 Aber als er dann Petrus traf, 베드로를 통하여서 일어서게 되었고 durch Petrus konnte er dann auferstehen, 걷게 되었고 aufstehen und auch laufen 그리고 성전 안에 들어가서 하나님을 찬미하게 되었습니다. und auch in den Tempel gehen und Gott lobpreisen. 여러분, 이 안전뱅이의 인생의 가장 중요한 날, Und der wichtigste Tag in dem Leben von dem Gelähmten 하나님의 마음을 가진 그리스도인을 만났다는 것입니다. ist der Tag, als er dann den Christen getroffen hat, der das Herz Gottes hat. 그렇죠? Nicht wahr? 여러분, 저도 그렇습니다. Und bei mir war das genauso. 여러분, 저는 제가 이제 지금 목사잖아요. Jetzt gerade bin ich ein Pastor. 한국에서 제가 이제 신학교를 나왔는데, In Korea war ich dann in einer Theologieschule. 제가 다닌 신학교는 아주 특별한 학교였습니다. Und die Schule, in der ich war, war eine sehr spezielle Schule. 그냥 일반 학교하고는 좀 달랐습니다. Es ist etwas anders, die Schule ist etwas anders als die normalen Schulen. 저를 가르치신 목사님이 계시는데요. Es gibt einen Pastor, der mir alles beigebracht hat. 제가 이런 방송을 하면서 저희 목사님을 좀 소개를 하고 싶습니다. Und während der Übertragung möchte ich gerne diesen Pastor vorstellen. 이 세상에 이런 분은 정말 없다고 저는 생각을 합니다. Ich bin fest der Meinung, dass es keinen Menschen gibt, der so wie dieser Pastor ist. 제가 성교학교에 있을 때 Als ich in der Missionsschule war, 제게 큰 어려움이 있었습니다. hatte ich ein großes Problem. 그 어려움을 만나니까 제 인생이 이제 제일 첫 번째 큰 어려움이었던 것 같은데. Und ich glaube, zum ersten Mal hatte ich so eine große Schwierigkeit in meinem Leben. 그런 어려움을 만나니까 저는 어떻게 할 줄을 모르는 거예요. Und als dann diese Schwierigkeiten auf mich zukamen, wusste ich nicht, wie ich damit umgehen sollte. 내가 해결하려고 좀 몇 번 노력하고 발부둥 쳐도 안 되니까 Und ich habe zwar versucht und mich bemüht, diese Probleme zu lösen, 안진뱅이처럼 저는 나는 안 되는구나 하고 이제 포기를 하고 있는 거예요. aber wie der gelähmte Mann habe ich das dann aufgegeben. 그리고 낙심하고 절망에 빠져 있었습니다. Und ich war dann in Verzweiflung. 어느 날 새벽인데 Und eines Morgens, 목사님이 저 곁을 지나가시다가 der Pastor ging dann an mir vorbei. 절망에 빠져 있는 그 제자를 보신 거죠. Er hat dann ja seinen Lehrling getroffen, der in Verzweiflung verfallen war. 그 저를 제게 다가오신 거예요. Und er kam auf mich zu 저한테 이야기를 하셨는데 und er sagte mir, 제 이름을 이야기하시면서 erstmal rief er meinen Namen 자네 하나님을 찬양하게 그러시는 거예요. und er sagte mir, du sollst Gott lobpreisen. 여러분, 제가 너무 깜짝 놀랐어요. Ich war erschrocken. 목사님은 내가 어떤 어려움을 당하고 있는지 알고 계시거든요. Der Pastor wusste ganz genau, welche Probleme ich zu der Zeit hatte. 근데 저한테 하나님을 찬양하라는 겁니다. Aber er sagte mir dann, ich soll Gott lobpreisen. 그럼 그게 말이 됩니까? Macht das aber Sinn? 저는 어릴 때부터 이제 교회에서 자라났습니다. Ich war schon im jungen Alter in der Gemeinde und bin auch in der Gemeinde aufgewachsen. 주일학교 때부터 다녔죠. Schon vom Grundschulalter. 주일학교에서부터 뭐 찬송도 배우고 말씀도 듣고 했는데 Und in der Sonntagsschule habe ich dann das Wort gehört und habe auch gesungen. 여러분, 사람이 언제 하나님을 찬양합니까? Und wann können denn die Menschen Gott lobpreisen? 여러분, 언제 찬양하죠? Wann lobpreisen sie denn den Herrn? 기쁠 때, Wenn man sich freut, 감사할 때. wenn man dankbar ist. 내게 큰 어려움이 있었는데 Ich hatte zwar viele Probleme, 하나님이 해결해 주셨을 때 aber erst dann, wenn der Herr mir das Ganze gelöst hat, 그때 기쁘고 감사해서 하나님을 찬양하는 거지. da bin ich ja glücklich und dankbar, deshalb lobpreise ich den Herrn. 지금 저는 하나도 안 기뻐요. Aber jetzt gerade bin ich gar nicht glücklich. 감사한 마음 하나도 없어요. Ich habe auch kein dankbares Herz. 그리고 저는 어려움은 그대로 있어요. Und die Probleme sind immer noch da. 근데 저한테 지금 하나님을 찬양하라고 하는 거예요. Aber er sagte mir dann, ich soll Gott lobpreisen. 정말 이해가 안 되는 이야기였습니다. Das konnte ich eigentlich gar nicht verstehen. 제가 뭐 대답을 못하고 어리둥절해가지고 있는데 Und ich konnte nicht antworten und stand dann einfach da sprachlos. 목사님 저한테 이야기를 하시는 거예요. Und der Pastor sagte mir dann, 자네 성경을 읽어보게. du
lies mal die Bibel. 시편을 누가 적었는가? Wer hat den Psalm geschrieben? 예, 그건 알죠. Das wissen wir. 다윗이죠. David hat es 예, geschrieben. 시편의 대부분은 이제 다윗이 지은 시인데요. David hat ja die meisten Gedichte in Psalm geschrieben. 예, 다윗이 지었습니다. Ja, das hat ja David geschrieben. 자네 다윗이 언제 이 시편을 기록했는지 아는가? Und weißt du, wann David diese Psalmen geschrieben hat? 다윗이 기쁘고 즐겁고 행복하고 감사할 때도 시를 적었지만 Natürlich hat er auch Lieder geschrieben, als er glücklich war, dankbar war und voller Freude war. 대부분의 시는 Aber die meisten Lieder hier 다윗이 죽음 앞에 섰을 때, hat er geschrieben, als er vor dem Tod stand. 예, 친한 친구에게 배반을 당했을 때, Oder als er dann betrogen wurde von seinem Freund. 예, 왕이 자기를 죽이려고 할 때, Als der König ihn umbringen wollte. 예, 절망과 어려움과 그 고통 속에 있을 때 Als er in Verzweiflung und Leid war. 문제가 해결된 것이 아니고 Die Probleme wurden zwar nicht gelöst. 정말 많은 문제 속에 사로잡혀 있을 Und 때 als er dann in diesen Problem gefangen war, 그때 하나님을 찬양했네. da hat der Gott Lob preisen können. 그리고 가시는 거예요. Und dann ist er gegangen. 목사님이 가고 난 뒤에 제가 생각을 해본 겁니다. Und als er dann gegangen ist, habe ich mal nachgedacht. 맞아요, 안 맞아요? Stimmt das oder stimmt das nicht? 저도 진짜 성경을 나름대로 좀 잘 알고 있다고 생각했는데 Ich dachte, ich kenne die Bibel schon einigermaßen. 목사님 이야기 정신이 번쩍 드는 거예요. Aber als ich dann die Worte von dem Pastor gehört habe, kam ich dann in den Sinn. 그래서 시편을 찾아가고 막 Und 읽어보는데 ich habe dann Psalm gelesen und das mir mal angeschaut. 여러분 정말 그런 겁니다. Aber das stimmt wirklich. 다윗이 기쁘고 감사할 때보다도 Als David glücklich und dankbar war, 절망에 있었을 때, hat er mehr Gedichte geschrieben, als er in Verzweiflung war. 예, 사방에 적으로 둘러싸여 있었을 때, Er hat mehr Gedichte geschrieben, als er von den Feinden bedroht wurde. 예, 친한 친구들에게 배반을 당하고, Und als er dann betrogen wurde von seinen Freunden. 아내도 자기를 버리고요. Als dann seine Frau ihn verließ, 왕은 자기를 죽이려고 하고, als der König ihn töten wollte. 언제 자기 목숨이 죽을 줄 모르는 그런 상황인데, In dieser Situation, wo er nicht mehr wusste, wann er ums Leben kommt, 여러분 그때 다윗은 시편을 지었더라고요. da hat David Psalm geschrieben. 예, 이 시편은 바로 다윗이 하나님을 찬양한 글들입니다. Und Psalmen sind ja die Lobpreisungen von David. 제가 그날 한번 가만히 생각을 해봤습니다. Und an dem Tag habe ich mal nachgedacht, 야, 다윗하고 나하고 뭐가 다르지? was ist denn der Unterschied zwischen mir und David? 여러분, 제가 당하고 있는 어려움은 다윗에게 비교하면 아무것도 아니죠. Die Probleme, die ich habe, verglichen zu Davids Probleme, sind es ja gar nichts. 안 그렇습니까? Nicht wahr? 예, 여러분들도 많은 어려움이 있겠지만 Natürlich haben sie auch viele Probleme im Leben. 물론 지금 코로나로 어려움 많으실 겁니다. Und wegen dem Corona haben sie ja bestimmt auch viele Probleme. 근데 여러분, 다윗이 당했던 어려움하고 우리 어려움하고 비교가 되겠습니까? Aber kann man denn die Probleme, die wir haben, mit den Problemen Davids vergleichen? 예, 어느 날 자식이 다윗을 죽이려고 할 때도 있었습니다. Es gab ja auch einen Punkt, wo dann wo dann das Kind von David ihn umbringen wollte. 여러분, 얼마나 기가 막힙니까? Da ist man ja einfach sprachlos. 사람들이 자기를 무시하고 Die Menschen haben ihn verachtet. 배반하고 Man hat ihn dann betrogen 예, 왕이 자기를 죽이려고 하고요. und sie wollten dann den König umbringen. 예, 수많은 우리보다 훨씬 큰 어려움을 가지고 있는데 Und er hatte unzählig viele Probleme, die größer waren als unsere. 그때 다윗은 진짜 하나님을 찬양한 거예요. Aber in diesem Moment hat er Gott Lob gepriesen. 야, 나하고 다윗하고 도대체 뭐가 다르지? Und was ist der Unterschied zwischen mir und David? 어떻게 다윗은 이런 상황에서 하나님을 찬양할 수 있지? Wie konnte denn David genau in dieser Situation Gott Lob preisen? 예, 그래 제가 가만히 이제 생각을 하기 시작했습니다. Und ich habe mal nachgedacht. 시편도 읽어보고 Und ich habe mir auch einmal Psalm durchgelesen. 다윗을 다시 기억도 Und 해보고요. ich musste mich dann auch an David erinnern. 그러면서 제 마음에 발견된 게 있었습니다. Und dann habe ich etwas im Herzen erkannt. 나하고 다윗하고 뭐가 다른지를 알겠더라고요. Der Unterschied zwischen mir und David. 다윗은 하나님을 믿었구나. David, er hat an Gott geglaubt. 예, 그 차이였습니다. Das war der Unterschied. 다윗은 하나님이 목동 시절에 기름을 부어서 다윗을 왕으로 세운다고 약속하셨습니다. Gott hat ja David zu der Zeit, als er ein Hirte war, die Verheißung gegeben, dass er ein König wird und hat ihn dann auch gesalbt.
다윗의 삶에 많은 문제와 어려움이 있었지만 Und in Davids Leben hatte er viele Probleme und Schwierigkeiten. 다윗은 그 하나님의 약속을 믿는 거죠. Aber David, er glaubte an die Verheißung Gottes. 하나님은 나와 함께 하셔. Gott, er ist mit mir. 하나님 내가 왕이 된다고 약속하셨어. Gott, er hat mir versprochen, dass ich König werde. 사람이 내게 어떻게 할 수가 없어. Das heißt, dass der Mensch mir nichts antun kann. 이 어려움 속에서 하나님 나를 지켜 주실 거야. In diesen Schwierigkeiten wird mich der Herr schützen. 예, 그리고 모든 어려움에서 하나님은 다윗을 지켜 주셨잖아요. Und in allen Schwierigkeiten hat der Gott auch David beschützt. 다윗은 그걸 믿는 거죠. Und David hat daran geglaubt. 하나님이 나를 지켜 주셔. Gott, er wird mich schützen. 하나님 내게 약속하셨기 때문에 Gott, er hat mir diese Verheißung gegeben. 내가 왕이 된다고 분명히 약속하셨기 때문에 Er hat ganz genau gesagt, dass ich König werde. 내가 왕이 되는 그날까지 모든 어려움과 절망에서 나를 구원해 주실 거야. Und bis zu dem Tag, wo ich auch ein König werde, wird er mich retten. 맞습니다, 여러분. 하나님은 다윗을 모든 어려움에서 건져 주셔야 한다는 거죠. Das stimmt auch, denn Gott muss ja David von seinen Problemen helfen. 그러면 내가 그 어려움에서 벗어나서 하나님께 감사하고 찬양하지 말고 Und ich werde Gott nicht lobpreisen, nachdem ich von diesen ganzen Schwierigkeiten frei bin, 예, 다윗은 하나님의 구원을 믿으니까요. sondern David glaubt hier an die Rettung Gottes. 예, 어차피 하나님이 나를 도우시고 건져 주실 것인데 Und er weiß ja, Gott wird mich sowieso helfen und mich retten. 내가 그 어려움에서 벗어나고 난 뒤에 하나님을 찬양하지 말고 Ich werde Gott nicht lobpreisen, nachdem ich von diesen ganzen Problemen frei bin, 하나님이 건져 주실 걸 믿고 지금 찬양하자. sondern ich werde daran glauben, dass Gott mich frei machen wird und ich werde ihn jetzt lobpreisen. 하나님이 나를 도우실 걸 믿고 지금 찬양하자. Ich glaube daran, dass Gott mir helfen wird und ich werde ihn jetzt auch lobpreisen. 다윗이 그 마음을 가진 거예요. David hatte dieses Herz. 저는 왜 절망합니까? Und warum bin ich denn verzweifelt? 하나님이 나를 이 어려움에서 건져 줄 걸 못 믿으니까 그런 거죠. Ich habe nicht daran geglaubt, dass Gott mich retten wird von diesen Problemen. 그러니까 저는 절망하고 있는 것이고 Deshalb war ich verzweifelt. 제 마음에 야 다윗하고 내가 다르구나. Und im Herzen habe ich erkannt, David und ich, wir sind anders. 야 나는 하나님이 나를 건져 줄 것을 믿지 않는구나. Ich glaube nicht daran, dass Gott mich aus diesem Problem retten wird. 그래서 하나님 나를 건져 주십시오, 도와주십시오 기도만 하고 있지. Deshalb bete ich einfach nur, Gott, bitte hilf mir, bitte schütze mich. 그리고 하나님이 건져 주시면 그때 찬양하려고 하지. Und erst wenn Gott mir hilft, da lobpreise ich den Herrn. 예, 여러분 하나님이 건져주고 도와주면 그때 감사하고 찬양하는 것은 아무나 다 할 수 있는 것입니다. Nachdem der Herr uns von diesem Problem frei gemacht hat und wir Gott dann lobpreisen, das können ja alle machen. 그렇죠? Nicht wahr? 그건 하나님을 안 믿는 사람도요. 어려움이 해결되면 기뻐하고 감사해야 합니다. Auch diejenigen, die nicht an Gott glauben, nachdem sie von ihren Problemen frei sind, dann sind sie auch glücklich. 근데 하나님을 믿는 사람들은 Aber diejenigen, die an Gott wirklich glauben, 어려움이 해결되어서 하나님을 찬양하는 게 아닙니다. sie lobpreisen nicht den Herrn, nachdem sie frei sind von den Schwierigkeiten. 어려움이 그대로 있지만 Die Schwierigkeiten sind zwar noch vorhanden 예, 문제가 그대로 있지만 und die Probleme sind zwar noch da, 하나님 나를 건져 주실 걸 믿기 때문에 aber weil ich daran glaube, dass der Herr mich retten wird, 예, 그때 하나님을 찬양하는 겁니다. dann kann ich den Herrn lobpreisen. 어려움 속에서도 하나님을 찬양하는 겁니다. Auch in diesen Schwierigkeiten kann ich den Herrn lobpreisen. 여러분 고린도 후서 4장에 한번 보겠습니다. Wir lesen einmal in 2. Korinther Kapitel 4. 고린도 후서 4장 2. Korinther Kapitel 4, 7절 Vers 7. 우리가 이 보배를 질그릇에 가졌으니 이는 능력의 힘이 큰 것이 하나님께 있고 우리에게 있지 아니함을 알게 하려 함이라. Wir haben aber diesen Schatz in irdenen Gefäßen, damit die überschwängliche Kraft von Gott sei und nicht von uns. 예, 이 보배는 바로 예수 그리스도를 말하고요. Und dieser Schatz, damit meint sie Jesus Christus. 예, 질그릇은 보배를 담고 있는 그릇이죠. Und irdene Gefäße sind ja Gefäße, was auch diesen Schatz beinhaltet. 바로 우리를 말합니다. Und das bedeutet wir. 예, 우리 안에 보배 대신 예수 그리스도가 있다는 것입니다. Das heißt dann, in uns ist der Schatz Jesus Christus. 8절 Vers 8. 우리가 사방으로 우겨쌈을 당하여도 쌓이지 아니하며 답답한 일을 당하여도 낙심하지 아니하며
Wir sind von allen Seiten bedrängt, aber wir ängstigen uns nicht. Uns ist bange, aber wir verzagen nicht. 핍박을 받아도 버림받지 아니하며 거꾸로 트림을 당하여도 망하지 아니하고. Wir leiden Verfolgung, aber wir werden nicht verlassen. Wir werden unterdrückt, aber wir kommen nicht um. 여러분, 마음에 이 보배가 있는 사람, Diejenigen, die dann diesen Schatz haben im Herzen, 예, 마음에 예수 그리스도가 있는 사람, diejenigen, die Jesus Christus in dem Herzen haben, 예, 정확하게 죄를 사함받고 마음에 성령을 모신 사람들, diejenigen, die ganz genau den Heiligen Geist im Herzen haben, 이 예수가 그 안에 있기 때문에 weil eben Jesus in dem Herzen ist, 그 안에 예수님의 능력이 들어있는 것입니다. ist dann auch die Kraft von Jesus. 그러니까 사방으로 우겨쌈을 당하여도 쌓이지 아니하고. Das heißt dann auch, wenn wir bedrängt werden von allen Seiten, verzagen wir nicht. 예, 나를 둘러싸고 있는 수많은 어려움이 있는데 Es gibt zwar viele Probleme, die mich bedrängen, 마음은 안 쌓인다는 거죠. aber mein Herz fällt nicht in Furcht. 예, 답답한 일을 당하여도 낙심하지 아니하고. Auch wenn wir frustriert sind, sind wir nicht bange. 여러분 삶 주위에 얼마나 많은 답답한 일들이 있습니까? Hier in ihrem Leben gibt es ja viele Situationen, was für einen wirklich frustrierend ist. 예, 자식 문제로 답답해하는 분들이 있고. Wegen den Kindern hat man sehr viel Frust. 예, 부부간의 갈등으로 답답해하는 사람이 있고. Oder wegen den Konflikten zwischen Ehepaaren hat man auch sehr viel Furcht. 예, 사업 문제로, Und auch wegen dem Geschäft, 학교 auch 문제로, wegen der Schule, 직장 auch 문제로, wegen der Arbeit, 예, 돈 문제로. auch wegen dem Geld. 예, 답답한 일을 많이 당하고 있는데. Da ist man sehr frustriert. 근데 답답한 일을 당하여도 낙심하지 않는다. Aber auch wenn wir frustriert sind wir nicht bange. 왜 그렇습니까? Warum? 마음에 있는 이 예수님을 믿는다는 거죠. Das heißt, wir glauben an den Jesus, der in uns ist. 여러분, 예수라는 뜻은 구원자라는 뜻입니다. Und das Wort Jesus bedeutet der Erretter. 예, 주 예수를 믿으라. Glaube an den Herrn Jesus. 그리하면 너와 내 집이 구원을 얻으리라. Dann wirst auch du und deine Familie die Rettung bekommen. 예수님을 믿으면 구원을 받는다는 Das 것입니다. heißt, dann, wenn wir an Jesus glauben, bekommen wir auch die Rettung. 예, 어떤 문제에서든지, Egal von welchen Problemen, 예, 어떤 죄에서든지 egal von welcher Sünde. 구원을 받는다고 성경은 분명히 Die 이야기합니다. Bibel sagt uns, dass wir die Rettung bekommen werden. 그래, 제가 그때 목사님으로부터 그 이야기를 듣고 난 뒤에 많은 생각이 되었습니다. Und als ich das dann von dem Pastor gehört habe, musste ich sehr viel darüber nachdenken. 아, 나는 예수님의 약속을 믿지 않는 사람이구나. Ich habe nicht an die Verheißung von Jesus geglaubt. 예수님이 나를 건져줄 것을 믿지 않는구나. Ich habe nicht daran geglaubt, dass Jesus mich retten wird. 그러니까 나는 하나님 건져주십시오 하고 있지. Deshalb bete ich immer einfach, ja Gott, bitte rette mich, bitte rette mich. 하나님이 이 문제를 해결해 줄 것을 믿고 찬양하지를 못하더라는 겁니다. Aber ich habe nicht daran geglaubt, dass Gott wirklich dieses Problem lösen wird und konnte ihn deshalb auch nicht lobpreisen. 목사님이 나에게 너 하나님을 찬양해라. Und der Pastor sagte mir, ich soll Gott lobpreisen. 그 말이 바로 하나님의 구원을 믿으라는 것이었습니다. Und das bedeutet Glaube an die Rettung Gottes. 너 지금 어렵지만 Jetzt gerade geht es dir schwer. 네 안에 예수님 반드시 이 어려움에서 너를 구원해 줄 거야. Aber der Jesus, der in dir ist, der wird dich befreien. 너 구원받고 찬양하지 말고 Lobpreise nicht den Herrn, nachdem du die Rettung bekommen 지금 hast, 하나님을 찬양해. sondern lobpreise jetzt den Herrn. 아, 그때 제가 정말 너무 귀한 걸 배운 게 된 거예요. Und an dem Tag habe ich etwas sehr Wertvolles gelernt. 그래, 그러면 나도 예수님의 구원을 믿자. Ja, das stimmt. Dann werde ich auch an die Rettung Jesu glauben. 예수님 나를 건져 주실 거야. Jesus, er wird mich retten. 자, 그러면 내가 찬양하자, 나도. Dann werde ich ihn auch lobpreisen. 교회 청년들을 불렀습니다. Und dann habe ich die Jugendlichen der Gemeinde gerufen. 나 좀 따라갑시다. Und dann habe ich gesagt, folgt mir. 토요일 저녁이었는데요. Es war Samstagabend. 청년들을 한 6, 7명 차에 태웠어요. Und dann sind wir dann mit den 6, 7 Jugendlichen der Gemeinde mit dem Auto gefahren. 그때 제가 대전에 한국 대전이라는 도시 살았는데 Damals lebte ich in der Stadt Daejeon. 대전에 이제 사람들이 제일 많은 곳이 이제 여기였습니다. Und in Daejeon ist dann in der Station sehr viele Menschen. 예, 하우반호프였는데요. Ja, im Hauptbahnhof. 거기로 갔습니다. Und wir waren dann dort. 예, 청년들은 왜 온지를 모르죠. Und die Studenten, sie wussten nicht, warum sie in dieser Station sind. 제가 기타를 싣고 갔어요. Und ich habe dann eine Gitarre mitgenommen. 그 가서 여러분 여기 한 줄로 서세요. Und ich sagte dann, bitte stellt euch in einer Reihe auf. 제가 지금부터 노래를 부를 Ich 테니까 werde ab jetzt singen. 주일학교 노래를 부를 테니까 여러분 율동을 하세요. Ich werde ab jetzt Sonntagsschullieder singen und ihr werdet dann tanzen.
사람들이 그날 많이 지나갔는데 An dem Tag sind viele Menschen vorbeigegangen. 처음엔 너무 부끄럽더라고요. Anfangs habe ich mich geschämt. 근데 제 마음이 아니야. 하나님 나를 구원하실 텐데. Aber im Herzen hatte ich dann den Gedanken, nein, Gott wird mich ja retten. 나도 다윗처럼 한번 찬양해보자. Dann möchte ich auch wie David einfach den Herrn Lobpreisen. 야, 하나님의 구원을 믿은 거예요. Und ich habe an die Rettung Gottes geglaubt. 그리고 그날 막 찬양을 하기 Und an 시작했습니다. dem Tag habe ich dann den Herrn Lob gepriesen. 좀 부끄럽지만 Ich habe mich zwar ein bisschen geschämt, 하나님 보고 계신다 싶으니까 aber ich hatte dann den Gedanken, ja, der Herr schaut mir doch gerade zu. 예, 주일학교 찬양도 부르고 Und ich habe dann Sonntagsschullieder 예, 복음 gesungen 성가도 부르고 und habe dann auch Lieder gesungen. 그리고 이제 저녁에 집에 돌아왔는 기억이 나는데 Und erinnere ich mich, wie ich dann zurück nach Hause gegangen 근데 bin. 여러분 정말 신기한 게 Aber das Erstaunliche war, 진짜 그때 하나님이 제 모든 어려움들을 해결해 주는 걸 보았습니다. ich habe sehen können, wie Gott mir wirklich diese Probleme löst. 예, 저는 정말 이 어려움 내가 어떻게 이걸 해결할 수 있지 근심을 많이 했었는데 Anfangs habe ich mir sehr viel Sorgen gemacht und habe mich gefragt, wie kann ich denn diese Probleme lösen? 진짜 제가 하나님의 구원을 믿고 하나님을 찬양하는 동안 Aber als ich dann auf die Rettung Gottes geglaubt habe und Gott Lob gepriesen habe, 하나님이 모든 어려움에서 저를 구원하는 걸 본 거예요. habe ich sehen können, dass der Herr mich aus allen Problemen rettet. 진짜 제가 하는 것보다 하나님이 하는 게 100배, 1000배 나은 겁니다. Und das, was der Gott macht, ist 100 oder 1000-fach viel besser als das, was ich mache. 그때 제가 이제 신앙을 배우기 시작했습니다. Und dann, seitdem habe ich dann auch das Glaubensleben 아, gelernt. 신앙은 문제가 해결되는 게 아니구나. Ja, das Glaubensleben heißt ja nicht, die Probleme werden gelöst, 신앙은 하나님을 믿는 것이구나. sondern das Glaubensleben heißt, an Gott zu glauben. 예, 그 뒤로 제 인생의 사역에 많은 어려움과 문제가 찾아왔었습니다. Und seitdem hatte ich auch viele Probleme während meiner Mission. 예, 그때마다 그 가르침을 떠올립니다. Aber in diesen Momenten denke ich mir immer an das, was ich beigebracht bekommen habe. 예, 저는 그 안전뱅이처럼 Und genauso wie der Gelähmte 한 번도 일어나 보지 못하고 걸어본 적이 없는 사람인데 konnte ich nie, genauso wie der Gelähmte, der nie aufstehen konnte oder nie laufen konnte. 형편이 좋으면 기뻐하고 Und erst wenn die Situation gut ist, freut man sich. 예, 형편이 좋으면 감사하는 사람이지. Und erst wenn die Situation sich verbessert, da bin ich dankbar. 절망 속에서 어려움 속에서 찬양해 본 적이 없는 사람입니다. Aber ich bin jemand, der in Verzweiflung oder in Schwierigkeiten den Herrn nie lobpreisen konnte. 그날 안전뱅이가 베드로를 만난 것처럼 Und genauso wie an dem Tag der Gelähmte Petrus getroffen hat, 저도 하나님의 마음을 가진 참된 그리스도인을 만나면서 als ich dann auch an dem Tag den wahren den wahren Christen getroffen habe, der das Herz Gottes hat, 제 인생과 신앙이 변하는 것을 보았습니다. habe ich gesehen, wie sich mein Leben und auch mein Glaubensleben gleichzeitig verändert. 예, 여러분들도 저처럼 그런 분들이 되시기를 바랍니다. Und ich hoffe, dass auch Sie genauso wie ich das machen können. 이 방송을 통해서 예수님의 마음이 제 안에 있는 예수님의 마음이 여러분에게 전달되기를 바랍니다. Und ich hoffe auch, dass durch diese Übertragung das Herz, was ich von Jesus habe, Ihnen weitergegeben wird. 그래서 여러분들도 안전뱅이처럼 걷고 뛰고 하나님을 찬미하는 그런 삶을 사시게 되기를 간절히 주님께 부탁을 드립니다. Und ich bitte auch dem Herrn, dass Sie dann genauso ein Leben wie das Leben der Gelähmten führen können, dass Sie springen und laufen und den Herrn lobpreisen können. 예, 오늘 방송 여기서 마치겠습니다. Das war's dann auch für heute. 평안한 밤 되십시오. Ich hoffe, Sie haben einen schönen Abend. 내일 저녁 또 뵙겠습니다. Dann bis morgen.